Ich han es Zünd als Leerzünd, yeah. Ich han es Zünd als Leerzünd und es hätte Flamme gegeben. Und ich ha für Zigaretten wollen Feuer vom Hölzli nehmen. Aber das Hölzli ist davon gespicht und auf den Teppich gekommen. Und es hat noch fast ein Loch in den Teppich gegeben davon, yeah. Ich han es Zünd als Leerzünd, yeah. Ich han es Zünd als Leerzünd, yeah. Ich han es Zünd als Leerzünd, yeah. Ja, man weiß, was kann passieren, wenn man nicht aufpasst mit Feuer. Und für glute Zigaretten ist ein Teppich doch zu teuer. Und vom Teppich hat auch gross können das Feuer ins ganze Haus. Und wer weiß, was da nicht alles noch wer wurde draus. Es hat einen Brand gegeben im Quartier und es hat die Feuerwehr müssen kommen. Hat die gehornet in der Straße und den Schlauch vom Wagen genommen. Und sie hätten Wasser gespritzt und es hätte gleich nicht genützt. Und die ganze Stadt hat brennt, es hat sie nicht mehr geschützt. Und die Leute wären rumgesprungen in der Angst um Hab und Gut. Hat der Gemeinde hat einen Feuer gelegt, hat der Sturmgewehr genommen in der Wut. Alles hat brüllt, wer ist die schuld? Das ganze Land in einem Tumult, dass man geschossen hat auf Bundesrat am Rednerpult. Ich han es Zündholz angezündet und es hat eine Flamme gegeben. Und ich hab für Zigaretten wollen Feuer vom Hölzli nehmen. Aber das Hölzli ist davon gespickt und auf den Teppich gekommen. Und es hat noch fast ein Loch in den Teppich gegeben davon. Ich han es Zündholzli angezündet, yeah. Ich han es Zündholzli angezündet, yeah. Ich han es Zündholzli angezündet. Ich han es Zündholzli angezündet, yeah. Ich han es Zündholzli angezündet, yeah. Ich han es Zündholzli angezündet, yeah. Du noch hat interveniert und du noch Gegner sofort an. Für die Schweiz den Frieden zu retten, wären beide mit Panzer gekommen. Es hat sich ausgedehnt nach dies nah, auf Europa, Afrika. Es hat einen Weltkrieg gegeben und die Menschheit wär jetzt nicht mehr da. Ich han es Zündholzli angezündet, yeah. Ich han es Zündholzli angezündet, yeah. Ich han es Zündholzli angezündet und es hat eine Flamme gegeben. Und ich hab für Zigaretten wollen Feuer vom Hölzli nehmen. Aber das Hölzli ist davon gespickt und auf den Teppich gekommen. Gott sei Dank, dass ich's vom Teppich wieder fort hab genommen. Ich han es Zündholzli angezündet und es hat eine Flamme gegeben. Und ich hab für Zigaretten wollen Feuer vom Hölzli nehmen. Aber das Hölzli ist davon gespickt und auf den Teppich gekommen. Gott sei Dank, dass ich's vom Teppich wieder fort hab genommen.